Einspruch! Genau so. Einspruch! Willkommen beim Endgame, beim Finale von Ui, du! Legend of Zelda, Moment. Legend of Mario. Okay, wir machen es nochmal. Nein, ist gut, komm, komm. Gut, im Nein, oh, perfekten Scheiße, Spot, komm. perfekter Spot. Der Nochmal, perfekte nochmal. Spot. Ja, es muss wirklich gut sein. Ah, Raffi, es ist gut. Was? Okay. Komm jetzt, los, renn einfach weiter. Legend of Mario Odyssey! Du kannst ja einen Schnitt machen oder so. Ja, Ah, perfekt, wir das schaffe ich haben sicher ohne Probleme. Wir sind da gegangen und gefunden, hey, jetzt machen wir einen richtig geilen Anfang. Jawohl. Und der Raffi hat es voll verkackt. Again. Ja, das ist unsere Spezialfolge zum Finale, Story-Finale Dun, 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 von dem Game. Jetzt komm, lauf. Dun, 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 Wir machen das ohne Timer. Wir spielen einfach. Tan, tan, ta, ta. Tan, tan, ta, ta. Tan, ta, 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 ta. Los! Einspruch! Nicht mit mir! Genau, die Episode geht jetzt halt einfach so lang, wie sie halt geht. Was ich ein bisschen schwierig finde, dass all die Kumpels, die eigentlich meine Kumpels sollten sein, an dieser Hochzeit sind. Und vor allem, wieso habe ich keine Einladung? Gell? Sau Schau, was soll das? Da all die Kollegen so: Oh nein, was passiert da? Yay. Ja, wieso sind die denn überhaupt Also, sie sind da? nicht freiwillig da. Okay. Wieso sind die alle hier? Natürlich bin ich da. Ja, wie wirklich herzig. Das ist wirklich herzig. Ist das Hä? Herzig? Was? Moment. Ist das Ist das Hochdeutsch? Huh. Ist herzig ein Hochdeutscher? Was? Das ist wirklich herzig, oder? Vielleicht ist sie Schweizerin. Du bist extra hergekommen, um sie zu retten. Das Nein, nein, ist also, wirklich herzig. Du bist wirklich hergekommen, um sie zu retten, oder? Das ist wirklich herzig, ja. Ich bin ein Schweizer. Dum. Dadum. Badum. Schau, No Was wollt way! sie vor allem mit dem Ring machen? Als Hula-Hoop-Reifen benutzen? Ja. Mario! Oh yeah. Ah, stimmt, um die ist sie eigentlich ursprünglich gegangen. What are you doing? Mario. Entschlossener als je zuvor. Wenn ich es nicht schon gespielt hätte, hätte ich jetzt Hühnerhaut. Oh. Was? Er hat's probiert. Oh, Cappy, Er probiert's. Cappy, Er gib schafft es. alles. Ah, Cappy, du Sauhund. Wieso geht der überhaupt runter? Oh nein. Er geht auch hinten an. Oh nein, ich gehe runter. Das ist auch so ein bisschen wie bei Super Mario 64, da die Plattform. Am Schluss, weißt du. Ah, für das. Ich meine, okay, ich meine, du kannst jetzt Aber nicht jetzt ist der Ring einfach aber rausschlüpfen. kleiner, hä? Du kannst nicht einfach rausschlüpfen. Ja, easy, Mann. Schau mal, ihre Schultern sind viel weniger breit als der Ring. Ja, aber der Foodie passt nicht durch. Ja, du musst nur Sie hat durch das also- eine Ende durch. Sie hat so einen richtigen Booty. Das ist nur der Rock, den sie jetzt anhat. Also sind das die Röcke mit diesen Gerüsten? Wahrscheinlich, Das hat ja. ja wirklich gehabt früher. Und Alter, Ja. wieso? Wieso Weil Männer macht auf grosse Ärsche stehen, offenbar. Wieso ist das echt? Ist das wegen dem gebärfreudigen Becken? Ich glaube unter anderem. Oh, Foodies, ich bin so Plus irgendwie, wahrscheinlich hat es mit dem Fettgehalt im Körper auch noch etwas zu tun. Weil mehr Fett heisst mehr gesund, Oh ja, bis zu einem gewissen Grad. genau. Aber Ja, ja. ein bisschen Speck, hey, hallo. Okay. Oh nein! Das Was Gesicht ist ist so gut. los? Oi, du. So, komm. Genau, ja. Ich habe ja das letzte Mal den Boss gemacht, jetzt darf der Raffi. Bang, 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 Ja, bang, gib bang. ihm! Achtung! Uah, zu früh. Wow, Schwein gehabt. Patch da in your face, bro! Gang Die ab. Stacheln sind sicher auch noch geil. Jetzt einen Schwamm zu packen und... Aha, nicht. Ah nein, das ist nicht Nintendo 64, stimmt. Hä? Wow! Uiuiuiui, den habe ich ganz vergessen gehabt. Der hat ein bisschen mehr Power drauf als zu den 64-Zeiten. Das war auch nackig gewesen, von dem her. Was? Das habe ich gar nicht gewusst. Oh, komm. Schmeißen. Also ich meine schütteln, der Joy-Con. Der Joy-Con. Was? Nicht alles schütteln! Okay, gut, das bringt nichts. Eck, jetzt meine ich. Ui du. Ui, du. Jawohl. Bro! Yeah. Bro, So, komm noch. Sir. Uah. Ah! Ah, das geht nicht, die brennen jetzt. Hä? Yep. Der geht. Oh. Oh nein! Tätschst ihm voll in die Nüsse rein. Hey, schnell, schneller. Schlag schneller. Zu früh. Oh, Scheiße, Gacki. Oh, Alter, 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 Alter. Ui, du. Ja, jetzt habe ich ein bisschen schwitzige Händchen. Ui, ich habe den Bärst wirklich einmal Weh, das sind gemacht. meine Joy-Cons. Komm. Ah, kommt zweimal. Oh, Mama. Ich weiß nicht, woher das Mama jetzt gekommen ist. Das war purer Instinkt gewesen. Ja, wahrscheinlich schon. Nein! Wieso rennst du immer voll rein? Ja, Digga. Hallo. Ich bin nicht so dick. Ja. Du musst aber die ist Kamera ein extrem. bisschen flächer einstellen, dann würdest du ein bisschen sehen, was nicht so flach. Okay. Gib dir mal ein bisschen Mühe. Ich bin mir mega am Mühe geben. Ja, ich sehe es eben nicht. Ah! Oh, hure gut. Achtung! Ui. Jetzt. Ja, los. Okay, warte, warte, warte. Jetzt! Jetzt! Oh, jetzt, jetzt, jetzt! Ja. Yes! Sauerei. Ui, du. Achtung, Achtung! Nein, nein, nein! Nein! Ah, come on, dude. Dummy! Kogekeib! Oh, Scheiße. Keib sich, Dude. Ja. Jaha. Also, jetzt haben wir das Ganze. Hallo, willkommen zu unserer finalen Episode. Ah, könntest du es gut zusammenschneiden? Könnte, machen wir aber nicht. Wie reagiert er jetzt so? Bist du schon wieder da? Ja, was machst du da? Ja. Ich kann doch gerade in den Arsch nicht treten. Ah, Mario, das überspringen kann. Mach Plus, das. plus, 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 plus. Weh. Überspringen, überspringen. Hör auf, wenn ich lachen muss, dann kommt mir das Cola ob sie durch die Nase. Weh. Solange es nicht durch die Nase durchkommt, ist alles okay, glaube ich. Ja, sobald das Cola von der Nase oben runterkommt und nicht umgekehrt. Don't do drugs. Achtung, jetzt. Jawohl. Darkness! Nimm dies. Oh du. Warte, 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 warte. Jetzt. Und jetzt. Oh, jetzt kommt's gut. Jawohl. Ja, Ja, jetzt hast du es im Griff. Jetzt spürst du es, hä? Spürst mich, spürst mich. Das ist zu viel gewesen, hä? Die Antwort ist nicht mehr. Warte, ich bin voll konzentriert. Ich hab gemeint, ich kann da ein bisschen schneller. Ich hab gedacht, das wird gehen, was ich wollte. Nope. Ah, Nein! Giel! Nein! Okay, ja, jetzt komm. Ja! Wo kann ich Herzli holen? Ja, von diesen Hüten, die Violetten. Ah. Wenn du das nächste Mal die Hüte schmeißt. Ja, ich habe nur noch eine. Ich weiß nicht, ob es das nächste Mal gibt. Ja, das schaffst du. Und jetzt nach links, nach links. Nach rechts. Ui. Ja, Holz, Holz. Jawohl. Greifen an. Oh, gib mir. Das ist viel Dummy. besser zum Zuschauen als zum selber gamen. Ui! Du. Oh, Schnell, komm mit Nüsse, Nüsse, Nüsse. It's the nuts. Wieso schaffe ich den Sprung nicht mehr? Aha, ich muss ein bisschen länger. Achtung, Achtung. Nein, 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 nein. Schwein gehabt. Ja. Ah. Ah. Machst mich nervös, machst mich nervös. Nervös. Also komm, ich brauche Herzli. Herzli. Wow, ja. Jawohl. Oh. Ja, jetzt brauchst du es. Hol, hol, hol. Da, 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 So, da, da. komm, du Sack, du Elende. Oh. Links, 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 links. Rechts, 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 rechts. Links, links, links. Go, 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 go. Sauhund! Achtung, Achtung und Gumpe. Ja! Und nochmal Und Gumpe! jetzt. Nochmal! Und Und wahrscheinlich nochmal! jetzt. Und jetzt Jetzt, Schlag! jetzt, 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 jetzt. Gib ihm. Achtung, Achtung, nochmal Gumpe. Nochmal. Jetzt, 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 komm schon. Ja. Du Sieg! Kaputt gemacht hast du ihn. Ah, warte! Das ist jetzt meine Szene. Mario! Wieso löst sich jetzt der Ring auf? Damit sie schweben kann. Ah, die Musik. Beim 64. Ich bin die Da, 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 da. Ich bin so blauäugig und naiv. Darf ich jetzt bitte? Nein! Tja, das war's. Es ist fertig. Ah, ich meine, ich auf sie drauf. Das ist das Game gewesen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es Von wieder heisst. irgendetwas anderem. Oder ist es fertig? Oh. Das sieht nicht nach Peach. ein Peach. Ah. Also jetzt kommen wir in Das sieht nicht nach Happy End aus, hm? den Untergrund vom Ach komm, wir tun Untergrund nicht so, vom als Mond. wüssten wir nicht, was passiert. Ja, wir Der wissen, Chris was nimmt passiert. jetzt den Scheuchon Der Scheuchon. Und und ich nehme einen Schluck Getränk mit Zucker und Kohlensäure. Zuckergetränk. Oh nein! Okay, ich muss ehrlich sein, den Teil habe ich erst einmal gespielt. Ja, Und ich ich bin jetzt jetzt gerade vorher recht gehypt. Ja. Der Hype ist real, Bro. Das ist hure cool, die Was Szene sollen wir gewesen. tun? So, Weil ich habe so gedacht, ich habe das angeschaut und habe so gedacht, nein, oder? Nein, oder? Oh my God. Das ist so cool! Oh, die Szene ist so gut. Du überspringen. Nicht im Vergleich, nein, sicher, das dürfen wir nicht überspringen, hallo? Aber nicht im Vergleich zu dem, was jetzt dann gerade kommt. Aber das He's ist geil. in the mind of evil. Hast du gesehen, Luke? Hast du gesehen? Ja, ganz Alle viele Peaches Peach-Gebilder. und alles so References. Ja, References. References. Es ist zurück. Und jetzt finden Das sie, ist so oh gut. geil, er sieht aus wie der Bad Boy, aber ist der liebe Typ. Aber er ist ein Good Boy. Oh, und jetzt habe ich ihn so Traum gern. für jede Frau. Ja. Ah! Aber das ist wirklich so. Viele Frauen möchten einen, der aussieht wie ein härter Okay, Krieger. wir dürfen wir nicht darüber reden, was Frauen wollen, weil wir sind Männer und wir haben keine Ahnung. Nein, aber das ist das, was ich an Feedback bekommen habe. Ich tue viel mit Frauen schwätzen über so Sachen. Okay. Ja. Ja, aber wenn du mit einer Frau redest, dann hast du nicht Ich automatisch habe mit anderen mehreren Frauen geschwätzt. Frauen. Es spielt keine Rolle. Es gibt irgendwie 4,5 Milliarden Frauen auf der Welt. Okay. Und selbst wenn du mit 1000 redest, hast du immer noch keine Ahnung, was Frauen wollen. Ja, Anyway. meine, doch, der, Ist gleich, Dings, der Mel Gibson weiß, was Frauen wollen. Ja, genau. Das ist ein gutes Beispiel, der Film. Ja. Anyway, wir sollten jetzt da uns auf das konzentrieren, weil Oh, das ist nicht so nur eine cool. absolut geniale Sequenz, es ist auch ein absolut geiler Song. Und Ah nein, vor der allem läuft gar nicht das jetzt. ist auch so lässig. Das ist hure cool. Schau, so gut. Vor allem, es ist der ganz Alte. Und wir sind noch hinten drauf gehockt. Das ist so gut. Ja, Was machst du eigentlich? ich dachte, vielleicht hat es noch etwas. Das ist nichts. Ah stimmt, die Musik, die läuft gar nicht jetzt. Hä? Nein, aber Hauptsache, du sagst mir, dass es gute Musik ist. Ja, komm jetzt, wir haben jetzt gerade gesagt, wir tun nicht so, als wüssten wir nicht, was kommt. Oh! Ja, wir wissen genau, was kommt. Und zwar, Nein, in die Richtung. Gut. Oh, Chris. Gut, sehr systematisch. Ja. Hoi! Hoi! Ha. Oh. Hey. Ha. Hey. Nein, hat Emily die ganze Zeit. Schau, ich kann wieder Link und macht sie Ja, das hat sie mir auch gesagt. so herzig. Ich kann genauso machen wie der Link, wenn er gumpet. Und ich so, okay. Das heißt, macht sie, Hüp. Und dann ich so, wow, das ist eigentlich wirklich gut gewesen. Gell, das ist ja wirklich verdammt gut. Schnell, schnell, schnell. Oh, shit. Oh. Voll der Epic Moment versaut. Nein, ist alles gut, ist alles gut. Ah, jetzt kommt's. Jetzt kommt's. Ah, ich würde so gerne Leute machen, aber danach hätten wir das bisschen. mega dummes Feedback. Ein bisschen, okay. Das ist gut, das gehört mir nicht Das ist so. so geil. Das ist wirklich geil. Na, ba, ba, na. Hure Popcorn, der mich angreift, Mann. Zum Beispiel, was ich auch noch nie gemacht habe, ist nachher irgendwie die blöden Mondsteine, wo wir sind, mal angeschaut, was mit denen ist. Ja. Habe ich noch nicht Das gemacht. machen wir dann in der nächsten Folge. Wenn das Finale vorbei ist. Final Na, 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 na. Der Song ist echt geil. Super. Fast so gut wie der New Donk City Party Song. Oh, was? Oh, come on! Oh Mann, das ist ein hoher Dämpfer gerade. Ja. Ah. Was, muss ich das Ganze nochmal machen? Ja. Wie ist das passiert? Oh Mann. Das schneiden wir raus. Also komm. Los. Ja, ich los. Musst du jetzt wirklich alles nochmal machen? Nein, ich glaube einfach, der Gottfried Stutz, der Teil einfach nochmal. Ja, aber solltest eben auch ein bisschen auf das Popcorn achten und nicht nur irgendwie, ja, ich bin der Bowser, ich bin unbesiegbar, yay! Oh, dort hat es einen Pilz gehabt, den hätte ich können nehmen können. Ein Pilz, ein Herz. Ein Herz. Solange Blue Shell nicht kommt. Ah. Doch, du musst alles nochmal machen. Oh Mann. Tatsächlich. Das ist schon ein bisschen traurig jetzt gerade. Hey, ja, egal. Die ganze, oh, die Luft ist draussen, also wir können gerade abstellen, es wird nicht besser. Los! Ach, so gut. Hast du gesehen, Dings ist gerade kaputt gegangen. Die Röhre. Ah ja, stimmt, damit nicht zurück kannst, macht ja Sinn. He? Aber es hat ein bisschen etwas Pokémoniges. Wegen der Musik. Ja. Ja gut, gell, das ist halt... Pokémon ist recht lang einfach die Musik gewesen. Was die Musik? Die Art von Musik, halt einfach wegen dieser Musik halt. Die Art von Musik, wegen dieser Musik halt. Mann, ich kann doch jetzt nicht studieren, ich bin mich da am Konzentrieren. Ja, dann machen wir vorher. Ich bin mich am Konzentrieren, darum kann ich jetzt nicht studieren. Ah wow, willst du bei uns anfangen? Ja, ich bin schon ein grosser Rapstar. Ja, Hey mit dem there, Flow ist noch I'm nichts a Rapstar. Na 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 na, Rapstar. Eben, gut, den Grund zum gerade wieder rausschmeißen. Schnell, schnell, schnell und das mal ohne verletzen. Gut. So, okay, probieren wir es So, nochmal. drei. Ja. Jetzt schaffen wir es. Yeah, coole Musik! Yeah, aber geil, mach ein bisschen Leute. Soll ich nochmal abgehen? Los! Oh yeah. Ah, das ist so gut. Oh, so ist passiert. Oh, wow. Sieh, ich meine, es ist überall trifft. Ich habe das nicht so schwierig in Erinnerung, die ganze Zeit. Aber ich habe natürlich auch nicht versucht zu reden währenddessen. Ja, natürlich nicht. So, Chris, los, jetzt. Ja, ich sehe, Aha, ich nein, sehe, sorry. dass alles zusammenstürzt. Uah! Oh! Oh du. Ja. Was auch immer das jetzt eigentlich mit sich auf sich hat, aber es ist, wir müssen einfach instinktiv die Mitte zerstören von dem Ort. Ich finde es so gut, dass er den Bowser. Ui! Ah, und Peach kann mitkommen, weil sie ja auch so eine Käppchen hat. Ah, das macht sogar noch Sinn, ja. Aber warum das der Bowser drin ist, das macht keinen Sinn. Eigentlich hätte ja der Mario sollen den Bowser verlassen, wenn er das Ding reingeht. So gut. Eigentlich hätten die jetzt gerade heiraten da. Ist gut, wenn ich mit dem Foodie noch schön aus dem Gesicht gelandet ist. Ja. Oh, man hat ganz kurz unser Röckchen drin. Ah, Dude. Ha. Ah, so schön. Schau mal, wir haben überlebt. So cool. Wow. Ah. Eigentlich hat der Cappy hat jetzt die gleiche Story gerade durchgemacht wie der Wind Waker Link. Ja, stimmt, er hat seine Schwester gerettet. Ja, seine kleine Schwester. So viel hat er nicht gemacht, außer die Der Beezy. Beezy, ja. Ja, der Mario hat die ganze Arbeit geleistet, das ist schon so. Oh, hallo? Tada! Hey, schau mal, ich habe schon wieder Verpiss dich! Hallo, Feuerblumen. Nein, das ist keine Feuerblume. Nicht? Nein, das sind die, Ah, mit das denen du schneller rennen kannst, genau, ja. Ja. Und sie weiß gar nicht, was sie jetzt machen soll. Ja, so gut! So einen Humor, hey! Ich liebe diese Sequenz. Das ist so gut. Bye, wir gehen ohne euch. Oh wow, und wie kommen wir jetzt zurück? Was soll das eigentlich? Also hey, hallo, wie arrogant ist das? Nein, das ist aber schon noch. noch. Achtung, der ist verdammt gut. Hey, danke, gell, ciao. Yeah! So ein gutes Ende. Ah, das ist das beste Ah. Super Mario Finale. Ja, definitiv. Ja. Nach wie vielen Folgen haben wir es geschafft? Nach 29 Folgen. 29 Folgen, ja. Ah. Schön! Das Game, das Lied, die Ästhetik, alles. Alles. Alles ist gut Alles. gewesen, Giele. Fantastik. Ah, und scheint fängt das Game erst jetzt an. Das ist so, ja. Ich bin mega überrascht gewesen. Also das Ding ist so gewesen. Das Pilzkönigreich gibt es ein Gemälde, wo du rein kannst, schon vor dem Ende. Ich weiß nicht mehr, wo das Gemälde hängt, aber du Das kannst. Gemälde, wo du rein kannst. Also es gibt es, weißt du, du kannst ja mit dem Gemälde kannst ja zwischen den einzelnen Ländern hin und her Ach teleportieren. so, meinst du? Ja, okay. Und das Land, also beziehungsweise das Bild, wo dich mit dem Pilzkönigreich verbindet, das kannst du auch vorher schon finden. Das heißt, du kannst in diesem kleinen Abschnitt kannst du schon landen vom Pilzkönigreich neben dem Haus vom Yoshi. Und dort bin ich gewesen und darum habe ich das entdeckt. Und dann habe ich gedacht, Gott, Stutz, wie kommt man denn da hin? Und dann am Schluss sehen wir Ist jetzt dann alles nach dem klar Abspann, landest du dann tatsächlich dort. So cool dort, New Donk City mit dem Anzug. Ja, voll. Genial. Hey, woher wissen die alle, dass wir dort gewesen sind? Wieso sehen die das alle? Schau, wie er dort hockt mit dem Schwimmreifen. Ja. Es ist schon heiß, hä? Wer? Aha, Pauline. Pauline, ja. Wo ist die überhaupt? Haben wir es noch schon mal davon gehabt? Haben wir, ja, wo wir dort waren das letzte Mal. Stimmt. Aus dem Original Donkey Kong Game. Das war die Prinzessin, die du musst befreien. Mittlerweile hat sie wahrscheinlich ihr Ist sie älter Königreich geworden. Umstrukturiert zu einem demokratischen Staat Sie hat so eine und ist trotzdem nochmal gewählt worden zur Partystaat. Bürgermeisterin. Das ist auch ein gutes Bild von den Feuerbällen. Ja, voll. Und jetzt hat Isli, der hätte es müssen anbringen. Ja gut, das habe ich schon gewusst. Ich habe es auch probiert. Ich bin einfach gestorben und dann habe ich es gleich nicht nochmal machen. Ja. It's me, Kochio. Kochio! Oh, schau, wie cool der Drache. Schau, dort haben wir schon Dark Souls. Ja. Und da jetzt, ich glaube eben immer noch, dass es japanisch ist, aber es könnte auch chinesisch sein. Schau mal die Schriftzeichen. Wolltest du mir sagen, du kannst japanisch von chinesischer Schrift, hallo? Schriftzeichen unterscheiden? Ja, natürlich. Natürlich, ja. Gut, eben, wie gesagt, wir sind jetzt eigentlich am Ende angekommen, beziehungsweise am Ende von der Story. Oh, was ist das jetzt da? Was ist da? Was ist da? Ja. Und jetzt ist die Frage, möchte jemand überhaupt noch weiter schauen? Weil sonst könnten wir natürlich ab jetzt noch ein bisschen Endgames-Zeugs machen. Also einfach Challenges und so Zeugs und es gibt neue. Bitte, bitte, danke fürs Spiel. Ja. Sehr gern geschehen, Mario. Und merci Sehr merci für das fantastische Game, Nintendo. Ich meine, mein Gott. Nintendo wird das sicher zuhören. Klar. Die sagen höchstens, hey, was spielst du für Spiel? Hey, was streamst du für Spiel? Ja, wirklich. Ey. Die sind ja gerade gekommen wegen der Werbung, gell? Mhm. Ah. Schau da. Purpose of Copyright. Oh. Ja! Tideli. Ja. Ah ja, das ist jetzt natürlich. Tada! Der Pilz. Weißt du, was ich gemacht habe? Gib's schnell. Was? Also, gib's schnell, Jacob. Nee. Als allererstes, als ich da rein bin, ich zeig das gerade schnell. Ja, ist gut. Mach du das. Muss ich da noch mit denen schnurren, mit den anderen? Mit welchen anderen? Ja, ist friedlich, alles toll. Danke, ja, bla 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 bla. Das Coole ist auch, die Länder haben sich jetzt ein bisschen verändert. Du merkst, dass es Nachkriegszeit ist. Du weißt, es sieht wirklich so aus, als wäre ein bisschen Zeit vergangen. Schon? Mhm. Und die Länder haben sich irgendwie so ein bisschen entspannt und beruhigt und es gibt neue Bereiche, die du findest und so. Tatsächlich? Ja. Es ist wirklich cool. Aha, ich glaube, ich weiß, was du gemacht hast. Aber Hey. ja, jetzt komm, mach vorwärts. Wir Hey. überziehen. Gut, einfach, dass ich es schnell gezeigt habe. Ja. Ich bin da rein. Und er denkt, wow, die Musik. Ja. Mach so, geh da hin und er versucht raufzuschauen. Aber es geht nicht. Darf ich mal Schön, schnell? sind wir da. Weil ich habe genau das Gleiche gemacht. Aber ich habe nicht vergessen, dass wir das da machen können. Ja. Und habe raufgeschaut. Ah! Ein Stern? Ja. Und, Achtung. Oh nein, er hat nicht Here We Go gesagt. Schade. Aber die Musik ist die gleiche wie im Ja. Nintendo 64. Und das ist einfach geil. Das ist einfach so ein Goodie. Das ist ein Goodie. Du hast ganz viele Sterne da. Das ist ein richtiges Land. Wie alle anderen auch. Du kannst Münzen sammeln, du kannst Sachen kaufen, du kannst hure viel Zeugs machen. Und das werden wir wahrscheinlich auch. Irgendwann dann. Also, es wird nicht mehr so Folgen geben wie jetzt, würde ich jetzt behaupten, Ja, oder? Wahrscheinlich nicht. Aber So sporadisch einfach. Vielleicht tun wir auch ab und zu ein bisschen streamen oder so. Aber weil, außer es ist wirklich ein Verlangen da. Siehst Aber jetzt, dann schau, schreiben dort vorne, sie das ist die irgendwo Insel. an. Ah, ja, stimmt. Okay. Also, danke fürs vielmals. Zuschauen. Danke fürs dabei sein, bis zur letzten Folge. Und ihr seht uns bei irgendetwas anderem. Wir werden im Gückstübli, im Gückstübli. Ist gut, hören wir auf jetzt. Gückstübler. Ja, wir sind Webstübler, ja. Wir werden uns im Geekstübli immer wieder finden. So ist es. Unser erstes offizielle Geekstübli Let's Play, das abgeschlossen worden ist. Ja, von einem ganzen Game, wenn man Star Fox 64 nicht zählt. Ja, nein, also was Richtiges. Also nicht, dass es nicht richtig ist. Du weißt, was ich meine, ihr wisst, was ich meine. Nein, ist okay. Macht's Okay, ist gut. okay. Ciao, ciao. Ist ciao.